Es ist ein Orgasmus, an Geilheit gewesen, ein richtiger Hockey-Orgasmus ist es heute gewesen, hey. Guten Morgen und willkommen zu einem neuen NHL 23 Video. Willkommen zu unserer EHC Biel Karriere. Und ich sag dir, das heutige Video, hey, meine Wortwahl ist vielleicht ein bisschen bedenklich manchmal, aber im positiven Sinn, im richtig positiven Sinn, gönn dir einfach die Folge. Du wirst deine Freude haben, wie auch ich meine Freude habe. Und wenn du möchtest schon mal so etwas live miterleben, dann folg mir auf Twitch. Link findest du unten in der Videobeschreibung. Und wichtig, es ist kostenlos. Es ist keine große Sache und du supportest mich extrem. Das würdest mir eine grosse Freude in meinem grossen Herzen machen. Ich habe noch Platz für dich und natürlich auch auf YouTube habe ich Platz für dich in meinem Herzen. Einfach ein Follow, ein Abo da lassen. Es kostet ja nichts, das wisst ihr. Das muss ich gar nicht erzählen. Also jetzt muss ich nur noch eins sagen, und zwar viel Spaß beim Video. Unsere Karriere, die läuft ja aktuell nicht wirklich so, wie man es gerne hätte. Auch die letzte Folge haben wir zwar geile Matches gehabt, lohnt sich also zum Schauen, wenn man es noch nicht gesehen hat, aber der Erfolg, der richtig schöne Erfolg, der bleibt aus. Man sieht es, wir sind auf dem Rang 10 und die Hoffnung bei jedem Erfolg ist die gleiche, dass wir am Schluss nach den Matches, wo wir dann da hatten, ein bisschen weiter oben in der Tabelle stehen. Und wie das wird sein, das wirst du jetzt gerade erfahren, denn wir starten in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und heute starten wir tatsächlich mit einem simulierten Match Lausanne gegen Biel. Und es fängt gut an. Wir führen 3:1. 6:2 nach zwei Drittel, noch schöner. Und am Schluss gewinnen wir auch mit dem Resultat 6:2, hey, 43:19 Schüsse. Also wenn da kein Sieg rausgekommen wäre, das wäre richtig bitter gewesen. Erster Match ist gewonnen. Zweiter Match wird schwerer. Es ist ein Derby gegen den SC Bern. Wir in Gelb, Bern in Schwarz. Das heisst, wir spielen auswärts, aber an sich müssen doch Bern rot spielen. Aber ich finde es gut, dass sie da in Schwarz spielen. Aber was ich nicht gut finde, ist... Oh, es ist gut, dass wir kein Goal kassiert. Na, doch. Es ist scheiße, dass wir da Goal kassiert haben. Was ist das für ein Start jetzt in dem Match, du Scheiße, du. Komm. Nein, nein. Oh mein Gott. Oh, scheiße. 0:2. Ey, Bern spielt da auf. Das... Sprachlos. Scheiße, zum Allerübel gibt's noch eine Strafe gegen uns wegen Ellbogencheck. Yannick, Oraliri, was machst du wieder? Komm, Jungs, wir haben die Strafe überstanden. Jetzt einmal bei 5 gegen 5 irgendein bisschen Lebenszeichen. Oh, von hinten kommt Slapshot und Goal! Goal zum 1:2, so verdammt scheiße wichtig. Oh. Wir müssen noch gerade im zweiten Drittel und Bern, oh, zum Glück nicht mit dem 3:1 und da schöner Checker. Ah, komm schon, jawohl, komm, und jetzt an mir, jetzt kommen wir. Mit dem Goal! Nächstes Goal mit dem Gaetano Haas, wo der Ausgleich erzielt. Jawohl, so ein geiler Start ins zweite Drittel. Wir haben uns zwar schön zurückgekämpft, aber weniger schön ist die Strafe gegen den Jesper wegen Beistellen. Nach dem Ellbogen kommt noch der Scheicher dazu. Aufgepasst, aufgepasst. Noch ein paar Sekunden laufen, ein paar Sekunden laufen. Goalie pariert, Sergio Unterzahl überstanden. Und vielleicht jetzt sogar noch unseren Angriff. Passen, schiessen, Nachschuss und der Goalie pariert das. Ja, wird das das letzte Drittel sein oder wird es noch eins mehr geben? Oh, dank unserem Goalie bleibt es noch unentschieden, du. Oh yes, jawohl, komm, das muss es sein. Das muss es sein, aber ich mach's nicht dann. Was ist das für ein Derby? Was ist das für ein Derby, wo wir noch nicht in Führung gehen? Nein! Komm, Conti, komm. Oh, ich kriege einen Orgasmus ab dem Angriff und der schöne Abschluss. Ach du meine Fresse, also was ist das für ein wunderschönes 3:2 jetzt gewesen? Ja, wir sind wieder im Drittel drin vom Gegner. Pass kommt wieder und komm, ach nein, der andere Hund. Aufgepasst, Jürg, aufgepasst, kein Goal kassieren. Sie haben den Goalie draussen. Schön, jawohl. Und jetzt noch der Pass über. Rajala. Komm ins leere Goal, komm! Ja! Ins leere Goal, 4:2. Was ist das für ein Match? Was ist das für ein Comeback? Wir sind innerhalb kürzester Zeit 0:2 im Rückstand gewesen und haben jetzt den Match können richtig kehren. Und der Sieg wird unser sein. Vielleicht erst recht, wenn wir nochmal ein Goal machen. Komm, nochmal ein Goal. Jawohl, nochmal ein Goal. Wir müssen in einem Derby den Gegner einfach demütigen, wenn wir es können. Der Sieg mit 5:2 ist viel zu hoch. Wir wissen es, aber scheiß drauf. Eine Demütigung in einem Derby vom Gegner muss einfach sein. Und um die richtig demütigen, lasse ich ich euch auf das scheiß letzte Bully gewinnen. Ihr könnt noch mal kommen, du kannst noch mal probieren schiessen. Machen's eh nicht, denn da ist Sirene und wir gewinnen gegen der SCB mit 5:2. Jawohl! Oh, ist das schön? Jawohl, ist es. Und zeig mir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video und einen Kommentar, wie du den Match da gefunden hast. Nach dem ersten Derby kommt direkt das zweite Derby. Die SCL Tigers stehen auch das mal mehr daheim in Rot. Gewinnen das erste Bully. Geben noch den schönen Pass. Freyer, der schießt einfach mal schiessen und hoffen. Aber es ist nichts gewesen. Oh. Goalie! Ich habe überhaupt nicht gedacht, dass es gefährlich wird. Was macht denn unser Goalie da? Und jetzt steht es 0:1 für Tigers. Ah, das Goal müssen wir jetzt so schnell wie möglich wieder ausgleichen. Und das kriegen wir doch noch nicht her. Nein. Ach, Goalie. Ja, jetzt komm, Backhand. Jawohl, da ist der hochverdiente Ausgleich zum 1:1. Yes. Oh, Scheiße. Scheiße. Goalie, danke, danke. Schöner Check. Nächster Check, komm. Jawohl, die Scheibe ist uns. Jetzt kommen wir da durch und Goal! Wie das geschmeckt hat, hey. Mein Urin hat einfach so richtig im gejückelt. Und ich gewusst, es gibt das Goal. Ich hab's gewusst. Aua Mami, Kopfweh. Finden wir das schade, dass der Patrick Peterniff sich da verletzt hat bei dem Check? Nein, finden wir nicht. Wir finden das sogar sehr gut. Nicht bestraft werden wegen dieser Schadenfreude. Oh, am Goal vorbei, du. Letztes Drittel Angriff und Strafe ist angezeigt. Wird sie ausgesprochen? Nein, wird sie nicht, weil er geht an Hass einfach ein Zipfel geiler Siech ist und das 3:1 erzielt. Ach, ist das ein schöner Match auch wieder einmal von uns. Komm, das nächste Goal vom Hass. Das nächste Goal vom Hass. Nein, daneben. Nein, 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 komm nicht, so lange, der soll einfach durch. Danke, Goalie. Ja, der Haas. Komm schon. Einfach mal so hinter dem Goal durch. Weißt du, einfach wieder so durch und dann kann man nämlich das hier machen und man kann das Goal erzielen. Weil es einfach geht und da fliegen Tüte Hattrick vom Haas. Schauen euch das an. Das Publikum rastet aus. Du. Das ist unglaublich. Ich schaue das an. Hey. Die feiern den Haas, weil es einfach hier im Derby ein Hattrick erzielt und dann noch so wunderschön. Ach, ist das ein Orgasmus. Schau, Achtung, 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 Goalie. Achtung, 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 Achtung. Oh, Scheiße, es könnte eine Strafe geben. Ja, das gibt eine Strafe. Scheiße. Ah, und sie wird auch nicht ausgesprochen. Da der Schmutz trifft und verkürzt zum 2:4. Mann, nein. Jetzt wird es eine heikle Phase. Jetzt müssen wir gut spielen. Jetzt müssen wir gut spielen. Und genau das ist es. Genau das ist es. Wenn der Sipo Goal schiessen will, dann schießt er die Drecksgoal. Jetzt steht es nur noch 3:4. Jetzt so ein schöner Match gewesen und jetzt wird es noch so krass. Nein. Scheiße, nein, nein, nein. Rieg, Rieg, schön, Goalie, Hebner, ja. Komm, wir brauchen noch ein Goal, wir brauchen noch mal ein Goal, wir brauchen noch mal ein Goal. Und da ist es. Was für ein Backhand-Goal vom Hischier. Oh, hey, heute ist wirklich ein Tag, wo so schöne, geile Goal von uns erzielt werden. Das ist ein Genuss einfach. Also Biel hat jetzt den Goalie schon draussen, gewinnen das Bully, wir haben aber die Scheibe und gehen da durch und wir machen es, jawohl. Da ist das obligatorische Goal in die leere Kiste, 6:3. So, die letzten paar Sekunden laufen. Es ist nichts mehr Großes passiert. Und das Einzige, was noch passiert, ist die Sirene. Und da ist der nächste Sieg. Auch das Derby gewinnt der EHC Biel für sich. Und es ist mir scheißegal, wie es bei den nächsten Matches läuft in dieser Folge. Die heutige Folge ist einfach nur geil gewesen. Hey, es ist ein Orgasmus, ein Geilheit, ein richtiger Hockey-Orgasmus ist es heute gewesen, hey. Hoffen wir, dass der CPU den Orgasmus ein bisschen verlängern kann, da gegen der Z. Und nach einem Drittel steht es 2:0. 5:3 nach zwei Drittel, es sieht gut aus. Und am Schluss gewinnen wir mit 7:5. Auch da wieder ein Torspektakel zu unseren Gunsten. Wir simulieren nochmal ein Match gegen Rappi, aber da wird es schwer, weil Rappi ist in dieser Saison da bei uns richtig, richtig stark. Ja, aber wir führen trotzdem mit 3:0 nach dem ersten Drittel. Mit 4:0 nach zwei Drittel. Und am Schluss gewinnen wir 5:0, sogar noch ein Shutout. Hey, und Rappi habe ich vorher gesagt, sie sind stark, aber hey, wir gewinnen auch der fünfte Match in der heutigen Folge. Und die fünf Matches von heute haben es in sich. Wir steigen vom 10. Platz auf den 6. Was ist das für eine erfolgreiche Episode gewesen? Es ist die beste Episode. Es ist erst die vierte. Es werden noch viele geile Folgen, aber heute von diesen vier ist das die beste Folge von allen überhaupt gewesen. Hey, wenn ihr da nicht den Like-Button einfach zerstören und in den Kommentaren ausrasten, dann weiß ich nicht, was ich euch noch mehr muss bieten, damit das passiert. Auf jeden Fall hast du jetzt genug Zeit, um das Ganze zu machen, denn ich bin draußen. Danke dir fürs Zuschauen und ich hoffe, du hast richtig Freude an dem Ganzen gehabt. Und ja, wie gesagt, ich bin draußen und wünsche dir einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.